Makarios. Makarios, ein erfülltes Leben. Letzte Woche sprach mit uns über den Gedanken, dass dieses Wort Makarios hat etwas mit der Absicht Gottes. Und das nehmen wir eigentlich von der Predigt von Jesus in Matthäus 5, 6 und 7. Und da sprach er immer wieder von glückselig sei, glückselig sei. So, das kommt sehr oft vor, besonders in Kapitel 5. Und dieses Wort glückselig ist das Wort Makarios. Und so, wenn wir von glückselig sprechen, dann jeder von uns hat seine Vorstellung. Was ist für mich Glück? Was ist für mich glückselig zu sein, erfüllt zu sein? Jeder hat seine Vorstellung. Und letzte Woche, ich habe euch inspiriert, eure Vorstellung aufzuschreiben, eure Gedanken aufzuschreiben. Das heißt, wenn du nicht hier warst, letzte Woche, ja, some catch-up to do, ja, so Hausaufgaben, die ihr noch machen sollt, mindestens das aufzuschreiben. Wieso? Weil ich glaube, im Laufe dieser 12 Wochen, Gott wird deine Vorstellungen verfeinern. Er wird das, ja, ein bisschen schütteln und dir einige Leitfaden noch geben, in welche Richtung das gehen könnte. Und ich hoffe, dass wir in dieses Jahr hineingehen können, noch stärker mit einer Vorstellung von Gottes Makarios für unser Leben. Und deswegen, wir schreiben nicht nur unsere Vorstellungen auf, sondern wir haben auch in dieser Woche auch gebetet und einige waren mit mir unterwegs mit Fasten. Wir sind jetzt in ein Daniel-Fasten hineingegangen und bis 26. werden wir fast jeden Morgen dann und abends auch treffen für Gebet. Heute Morgen ist sehr entscheidend, was wir als Grundfundament für Makarios in unser Bewusstsein hineinrufen sollen. Ist das Fundament für das Ganze, was wir in den nächsten Wochen hören werden. Und dieses Fundament, das hat etwas mit unserem Zugang zu Gott. Unser Zugang zu Gott. So, meine Eltern die haben ihr Bestes getan und waren lieb zu mir, die haben für mich gesorgt und ich konnte mit meiner Mama reden, manchmal mit meinem Papa, aber dennoch, Freunde, das war nicht so einfach, einen Zugang immer zu meinen Eltern zu haben. Weil manchmal, obwohl sie das nicht gesagt haben, in meinem Kopf, die erwarten etwas von mir. Und weil diese Erwartung schon in meinem Kopf war, ich musste erst mal überlegen, wie kann ich ihre Erwartung so erreichen, um einen Zugang zu ihrem Herz zu bekommen. Ja, so manchmal, ich habe nur gedacht, hey, mein Papa erwartet einfach, dass ich so viel Leistung bringe, dass ich gute Note habe. So, er hat das nicht gesagt, aber manchmal das Gefühl ist irgendwie da, weil ich merke sein Mimik und sein Geste und plötzlich ist einfach da. Und deswegen, wenn ich schlechte Note hätte, was war mein Resultat? Nicht zu Hause kommen, nein, bleib weg von zu Hause. Ja, bloß nicht in seiner Nähe. So, mein Vater war auch streng, ja, so er war sehr konsequent mit was er wollte und manchmal, ich habe das einfach verbockt, ja, so ich wusste genau, das ist nicht, was er von mir erwartet. Und wir spüren manchmal abends, so er war Rechtsanwalt und er kam nach Hause und wenn er nach Hause kommt, man hört schon das Auto vor der Eingangstür und mein Herz fängt an zu schlagen. Ist es nicht, weil er mich nicht liebt? Ist es nicht, weil er nicht mit mir reden will? Aber es ist nur, weil ich weiß, wie viel Mist ich gebaut habe. Und jetzt bekomme ich Ärger. So, keiner von euch hat das erlebt, ne? Keiner von euch. Klar, wir kennen das schon. Wir kennen das. Wir kennen das, wenn wir wissen, hey, wir haben Dinge gemacht, die nicht in Ordnung waren und wir müssen unserem Chef begegnen. Wir wissen, wir haben das vermasselt, dieses Projekt vermasselt und wir müssen jemand irgendwie an Accountability, Rechenschaft geben. Unser Herz, wie soll ich einen Zugang haben? Wie kann ich so einer Person begegnen? Und Freunde, desto größer die Autorität, desto mehr haben wir Angst, oder? Ich meine, wenn das meine Geschwister waren, ich würde sagen, ja, ich habe das nicht gemacht, ist okay. Aber desto größer die Autorität, desto mehr haben wir eine gewisse Ehrfurcht und wie und. Und manchmal wir
produzieren das wirklich auf Gott, weil wir denken, Gott ist noch eine große Autorität. Wir können ihn gar nicht verstehen und ergreifen. Und wie kann ich einen Zugang zu ihm haben, wenn ich ein Leben führe, die ihm nicht gefällt? Oder mindestens ich versuche, das zu machen. Und dennoch, wir reden von einem Gott, der uns so bedingungslos liebt. Bedingungslos. Und dennoch ist es manchmal schwer für uns, einen Zugang zu ihm zu bekommen. Freunde, alles, was wir in Makarios erleben können, ist es nicht durch unser Disziplin. Ist es nicht durch unser positives Denken. Alles, was du in diesem Makarios erfülltes Leben erfahren kannst, ist es, wenn du einen Zugang zu deinem Papa im Himmel bekommst. Sonst wäre das dein eigener Makarios. Das ist mein Leben, ich habe das im Griff. Aber wir wissen das, wir haben unser Leben nicht im Griff. Und wir brauchen ihn, um der Führung unseres Lebens zu geben. Und deswegen mein erster Gedanke ist, wenn ich so an Makarios denke, dann ich denke an einen Bergsteiger. Jemand, der versucht, ich muss irgendwie nach oben kommen. Ich muss meine Leistung bringen, um zu Gott zu kommen. Eigentlich, unsere christliche Disziplin kann als eine Leistung sein. Wo Leute denken, hey, ich habe was Schlechtes erlebt, weil ich wenig gebetet habe. Ich habe das und das erlebt, weil ich war nicht genug in was ich tat. Und wir fangen an so zu denken und automatisch kommt diese Einstellung, ich muss mehr Leistung bringen, um einen Zugang zu Gott zu bekommen. Da ist ein zweites Bild und das ist wie ein Schiff, ein Boot auf dem See und da ist so ein Horizont. Diese Person sagt, nee, ich muss gar nichts. Ich habe Freiheit. Ich mache, was ich will. Eigentlich ist mein Leben, oder? Und genau so merken wir nehmen unser eigenes Leben und wir sagen, das ist mein Leben und dennoch, wir haben unser Leben nicht im Griff. Und da ist das dritte Bild, die ich vor Augen habe und das ist ein Mann, der sein Schaf auf seinen Schulter trägt. Jemand, der weiß genau, dieses Schaf ist nicht vollkommen. Dieses Schaf wird sich immer verehren und er wird immer andere Wege gehen. Aber er packt dieses Schaf und er begleitet dieses Schaf auf einen Weg. Und das sind diese 3 unterschiedliche Zugänge, die wir zu Gott haben. Seid ihr ready? Ich gehe heute richtig schnell, okay? So, das erste Gedanke ist dieser Gedanke von du musst. Das erste Bild. Du musst. Dieser Lebensstil ist der Person, der überlegt, wie kann ich mich richtig benehmen. Benehmen. Und deswegen, man versucht sogar jeder Fehler abzudecken. Wieso? Ich will gerne, dass du die Vorstellung hast, ich habe mich gut benommen. Meine Taten geben mir Erfolg. Meine Taten geben mir einen Zugang zu Gott. Und der Person denkt auch, ich muss beten, ich muss in der Kirche kommen, ich muss meine Bibel lesen, ich muss, ist alles irgendwie ein gewisser Druck. Das Gefühl von Christsein ist ein Druck, etwas zu erfüllen. Und Freunde, das wird wie ein Last auf unserer Schulter sein, weil wir werden immer wieder merken, wir können das nicht erfüllen. Und deswegen, einige von uns, wir starten das Jahr und wir sagen, wir machen das und ich muss das machen und ich muss das machen. Und wir merken in der 3. Monat, wir packen das nicht. Wir schaffen das gar nicht. Und was kommt auf uns zu? Enttäuschung. Enttäuschung. Du musst. Dies sind die Leute, die sagen, durch das Gesetz, durch meine Regeln werde ich einen Zugang zu Gott gelangen. Durch was ich tue, durch das Halten, so das Gesetz Mose, man kennt die 10 Gebote, aber da waren nicht nur die 10 Gebote, Freunde, da waren über 600 andere Gesetze in der Bibel und das sind Menschen, die sagen, hey, ich muss alles. Dadurch wird Gott mich besser oder mehr lieben. Paulus
der einiges von Neuen Testament geschrieben hat, ist in eine Kirche hineingegangen und diese Kirche hatten genau dieses Problem gehabt. Achtung, die waren eine Kirche, die waren gerettet aus Gnade, aber die kamen in diese Gedanken von Gesetz und die sprachen über Beschneidung. Weil Beschneidung gehörte zu einer von diesen Gesetzen, Gott zu begegnen, ja, durch Abraham. Und die haben gesagt, hey, jeder Person, der Jesus kennenlernt, muss sich beschneiden lassen. Und Paulus hat gesagt, hey, Moment, lass uns mal zusammen reden. Und dann schrieb er in Kapitel 5. Und noch einmal erkläre ich jedem Einzelnen von euch. Es ist wie, hey, ich habe euch das oft gesagt, aber ich erkläre euch das nochmal. Wer sich beschneiden lässt, der muss das ganze Gesetz mit allen seinen Forderungen befolgen. Wenn ihr aber durch das Gesetz vor Gott bestehen wollt, jetzt kommt, dann habt ihr euch von Christus losgesagt und Gottes Gnade verspielt. Er sagte, ja, da ist das Gesetz, da ist der Beschneidung, ja, das war da. Aber wenn ihr denkt, das ist das Zentrum, ich muss dieses Gesetz, durch das Gesetz vor Gott bestehen können, dann habt ihr alles verspielt, was Jesus getan hat am Kreuz. Freunde, lasst uns das fühlen. Was er getan hat am Kreuz für uns, ist einmalig. Und jedes Mal, wenn ich so denke, es geht um mich und meine Leistung, dann ich sage in anderen Worten, Jesus, was du getan hast, ist gar nichts. Das ist, was Paulus hier beschreibt. Epheser 2 und Vers 9. Denn aus Gnade seid ihr gerettet. Nicht aus deinen Werken. Aus Gnade seid ihr gerettet durch Glauben. Und das ist nicht aus euch. Gottes Gabe ist es. Nicht aus Werken, nicht aus Werken, nicht aus Werken, nochmal zurückspüren. Nicht aus, damit niemand sich rühmt. Paulus war so klar, weil er kennt uns. Weißt du, und das Problem in der Kirche damals, das haben wir auch. Das haben wir auch. Und Paulus redet, wenn er hier wäre, er wird genau so mit uns reden. Freunde, wach auf. Es ist nicht durch unsere Werke. Der Zugang zu Gott ist nicht durch dein heiliges Leben, die du denkst, die du machen kannst. Ist nicht durch deine Disziplin. Ist nicht durch deine, ich bete 6-mal. Nein. Es ist allein durch eine Gnade, die Gott uns gibt. Aber das ist das Schwerste für uns. Ich gehe mal zu der zweiten Gedanken. Ja? Wir kommen jetzt zu der Gnade. Zweiter Gedanken ist die Leute, die sagen, hey, ich muss gar nichts. Und Freunde, ich habe das selbst manchmal erlebt, weißt du, wo ich versucht habe, oftmals etwas zu machen und dann denke ich, hey, ich packe das sowieso nicht. Und dann ist es, man baut seine eigene Welt für sich, weißt du, und man lebt in seiner eigenen Welt und alles andere ist piepsegal. Ich muss gar nichts. Und Freunde, unsere Gesellschaft geht in diese Richtung. Leute wollen nicht an Jesus glauben, nicht weil sie Gott nicht brauchen. Aber der Kirche hat so viele Gesetze und Regeln dahingestellt. Und Leute hören Kirche und die denken, oh, böse und Gutes. Leute hören Kirche und die denken an Regeln, die man halten muss. Und Jesus hat genau gesagt, das ist nicht meine Kirche. Meine Kirche ist nicht, hey, ihr seid zur Freiheit, mach was du willst. Es ist eine Freiheit, die ich gebe. Und dies sind die Leute, die sagen, hey, durch eine Gesetzlosigkeit und Freiheit komme ich in meine eigene Freiheit. Regeln, das wollen wir nicht. Die Kirche ist nur für die armen und schwachen Menschen. Nee, ich bin stark. Ich baue meine eigenen Regeln auf. Ich baue meine eigene Philosophie und Welt auf, die für mich passt. Und wir wissen das auch. Manchmal wir reden mit Menschen und man merkt, jeder hat sein Puzzle selbst zusammengebaut. Und er sagt, das ist gut für dich, weißt du? Aber das ist gut für dich, was du denkst und was du glaubst. Aber ich habe meine Puzzle zusammengebaut, um meine eigene Freiheit zu bekommen. Eigentlich, ich brauche keine andere Regeln von der Kirche. Ich brauche keine andere Regeln von Gott. Die sind meine Philosophie, meine Regeln. Und Freunde, ja, ein Kind hat gesagt, ja, Amen, ja.
Und ich merke, Freunde, wenn wir ehrlich sind, der Gesellschaft wird immer kranker und depressiver. Freunde, wenn unser eigener Puzzle von unseren Regeln uns in ein Makarios hineinbringen würde, dann werden viele Menschen Makarios haben. Und dennoch, ich fordere Menschen heraus, die auch online hören, ja, ich fordere euch heraus, mal nachzudenken, was für eine Pose habe ich selbst zusammengebaut. Und manchmal ist es durch Enttäuschungen, ja. Ist es manchmal vielleicht, was ein Pastor gesagt hat, ja. Vielleicht ist auch, was ein Christ mit dir gemacht hat, ja. Aber muss das dein Zugang zu Gott versperren? Oder sollen wir einen neuen Weg finden, um einen Zugang zu Gott zu haben? In Galater 5,1, und das ist eine Bibelstelle, die solche Leute am meisten so zitieren, durch Christus sind wir frei geworden. Halleluja, ich bin frei. Ich kann machen, was ich will. Aber man vergisst das erste Wort, ne? Durch Christus. Nicht durch mich und durch Victor oder durch eine Kirche oder durch meine Regeln. Durch Christus sind wir frei geworden, damit wir als Befreiter leben. Der einzige Weg, als eine befreite Person Makarios zu leben, ist durch Christus. Ein Zugang zu Gott durch Christus. Ich komme wieder, um euch ein bisschen noch zu erklären, was das Gesetz war und die Gnade ist. Wieso hat Gott das Gesetz gegeben überhaupt? Wenn dieses Gesetz keinen Zugang zu Gott gibt. Wieso sind die ganzen 10 Gebote da und die 600 noch dazu? Wieso sind die überhaupt da, wenn das keinen Zugang zu Gott gibt? Paulus hatte so eine Frage gehabt. Und er hat eine Antwort hier in Römer 5, Vers 20 gegeben. Er sagte, das Gesetz aber wurde gegeben, damit alle Menschen erkennen könnten, wie sündig sie waren. Übrigens, ja, so Francis hat mir gerade gesagt, unten, ja, wenn du unten parkst, ja, genau gegenüber unserer Tür, ja, da ist ein Gesetz, du darfst nur 1 Stunde da parken. Okay, das heißt, wenn du länger als 1 Stunde da geparkt hast, was passiert denn da? Du wirst bestraft. Also, jetzt aufstehen, wenn du da geparkt hast, ja, dann schneller raus und zurückkommen. Das ist ein Gesetz. Aber wo das Gesetz ist, kommt Sünde hervor. Letzte Woche war ich unterwegs in Lurup und ich hatte danach einen Anschlusstermin. Und deswegen, ich war fertig mit Sport in Lurup und ich saß im Auto und ich habe gesagt, hey, ich muss schnell diesen Termin. Und dann, genau wenn du keine Zeit hast, fahren alle Leute langsam. Kennt ihr das? So, alle, die ganze Welt fährt langsam, wenn ich keine Zeit habe. Ja, und deswegen, irgendwann hatte ich Puffer, habe ich Platz gehabt. Ich sagte, jetzt Gas geben. 30 so, ne? Ihr leidet mit mir, ne? Ja, genau. Und das ist ein rotes Licht. Pam! Und ich sage, wow, Halleluja, ich will noch nicht in den Himmel. Ich bin hier mit einer Strafe. Das Gesetz, 30 Sohne, hat der Sünde in mir hervorgerufen. Wo war der Sünde vorher? Das war schon da. Das war schon da. Freunde, wir sind von Grund auf nicht Menschen, die Gutes denken. Da ist so viel Schlimmes in uns. Und weil das Gesetz kam, hat das in uns ist hervorgekommen. Und wir merken, hey, wir brauchen jemanden, der uns hilft. Es ist wie ein Spiegel. Deswegen ist das Gesetz da. Und dann geht es weiter hier. Doch als der Ausmaß der Sünde unter den Menschen immer größer wurde, ist Gottes wunderbare Gnade. Und da ist das Wort Charis, ja Gnade, dein unverdientes Gunst, noch grenzenloser geworden. Lass uns an dieser Bibelstelle erstmal Gedanken machen. Er sagte, doch als der Ausmaß der Sünde, das Gesetz war da, um uns zu zeigen, was in uns steckt.
Und dann haben wir gemerkt, das steckt so viel Schlechtes in uns. Und dann sagte Paulus, und dann ist der Gnade grenzenloser geworden. Das heißt, eigentlich der Gnade ist viel, viel stärker als der Ausmaß der Sünde. Und das ist das Wort, überfließend, überreichliche geworden. So ist es ein Ausmaß, der hyper, so wie ein Mega von Gnade da ist, weil Jesus schon weiß, wie viel Sünde in uns ist. Mein dritter Gedanke, und das ist der Gedanke, wo ich euch das als Appell reinbringen will, wo wir wegkommen können von du musst oder ich muss nicht, zu ich will. Du willst. Ich darf. Und dies sind Menschen, die durch die Gnade allein Zugang zu Gott haben. Und Freunde, er sagt, das ist so schwer, weil wir wollen alles verdienen. Ich sag mal nochmal, wir wollen alles verdienen. Wir wollen alles verdienen. Wenn ich jemandem was schenke, er denkt, wieso hat er mir das geschenkt? Wieso? Wieso war unser Grundgedanken ist, ich habe das eigentlich nicht verdient. Wenn ich jemanden einlade, hey komm, wir kommen mal zusammen essen. Und er kommt, er sagt, kann ich was mitbringen? Wieso? Weil er will nicht einfach kommen, ohne etwas mitzubringen. Ich muss etwas verdienen. Nicht, dass du mir etwas schenkst und ich darf nichts mitbringen. Hallo? Eigentlich, das ist eine starke deutsche Kultur. Die Südländer haben das nicht. Wenn ich einen Südländer einlade, er kommt und er kommt mit seiner ganzen Familie. Ja, also, er muss nicht denken, was soll ich mitbringen. Unverdientes Gunst. Und ich will euch hineinnehmen, nicht jetzt in eine Kultur denken, sondern in Gottes Denken. Diese Gnade ist unverdient. Das heißt, es ist unbequem, das zu nehmen. Für unser Denken hier ist, wieso ich? Und dieses Gefühl ist gut, Freunde. Dieses Gefühl, aufzustehen morgens und zu sagen, wieso hat er mein Leben gerettet? Wieso ich? Wieso hat er Gnade mit mir? Hey, ich habe gerade gestern, ich war so sauer auf ihn und ich wollte ihn zusammenschlagen und dennoch, ich habe Vergebung erfahren. Wieso ich? Was der Teufel machen werde, ist das umzustellen. Er will sagen, siehst du, du hast das gemacht gestern, du hast das gemacht, siehst du? Jetzt, du musst das machen, sonst Gott wird dich gar nicht annehmen. Und dann bringt er uns zurück zu du musst. Durch Gnade allein. In Römer 5 und 21, da geht es so weiter. So wie die Sünde, das ist Zielverfehlung. Sünde ist nicht nur was Schlechtes. Ja, wir denken, wenn jemand sündigt, ist es was Schlechtes. Der Grieche, so Altes Testament, Griechisch, wenn er über Sünde spricht, dann er redet von, das ist das Ziel zu Gott hin und wir haben das Ziel verfehlt. Das ist der Gedanke von Sünde. Eigentlich, wir wissen, was der Weg ist mit Gott und wir haben das verfehlt. Das ist Sünde. Also er sagte, jetzt, ich brauche eure Gedanken mit mir, okay? Weil das hier geht tief. So, und wie die Sünde also über alle Menschen herrscht. Alle Menschen. Und ihnen der Tod brachte. Ihr weiß noch, so für Leute, die die Bibel ein bisschen kennen, man weiß genau, als Adam und Eva gesündigt haben, Gott sagte, ihr werdet auf jeden Fall sterben. Der Tod kam wegen der Sünde, Zielverfehlung. Der Tod kam, brachte der Tod. So, jedes Kind, der geboren wird, man muss das Kind nicht beibringen, Gutes oder Schlechtes. Das Kind weiß genau, was schlecht ist. Das ist da drin. Und er sagte, so herrscht jetzt Gottes wunderbare Gnade. Durch sie, durch was? Durch diese Gnade werden wir vor Gott gerecht gesprochen. Durch diese Gnade werden wir vor Gott gerecht gesprochen. Der gerecht ausgesprochen, wenn jemand sagt, gerecht gesprochen, das heißt, du hast keine Schuld mehr auf dein Leben. Und das geschieht durch Gnade. Was wird passieren morgen? Du wirst sündigen. Zielverfehlung. Was wird übermorgen passieren? Du wirst denken, ich hau dich eins auf die Fresse, was du ja weitermachst. So, es wird kommen.
Du wirst Gedanken haben, die unfassbar sind. Mhm. Und jetzt ist die Frage, haben wir Zugang zu dieser Gnade? Oder willst du den Zugang zu das Gesetz haben? Weil wenn du diesen Zugang zu der Gnade hast, dann da ist schon eine ausgesprochene Gerecht, die Gott in dein Leben hineinlegt, immer und immer wieder. Wieso? Es ist nur durch diese Gnade. Aber hier, Paulus spielt zwei Sachen. Das Bild, er sagte, Sünde brachte das Tod. Wir taten gar nichts, um in diese Sünde hineinzukommen. Wir wurden hineingeboren und deswegen ist der Tod da. Jetzt, da ist noch eine andere Ebene. Wir haben nichts gemacht, um der Gnade zu verdienen. Und wir haben nichts gemacht, um ewiges Leben zu verdienen. Es ist einfach uns geschenkt worden. So, entweder you live up or you live down. Da ist der Sünde, der Tod. Da ist der Gnade, da ist ewiges Leben. Merkt ihr das in der Bibelstelle mit mir? Ja? Und ich glaube, Freunde, dass gerecht gesprochen ist ein Geschenk, die Gott uns gibt. Er sagt ja hier in Matthäus 11 und 28, und das werde ich dann enden. Er sagte, kommt alle. Kommt alle. Kommt wie viel? Alle. Die Säufer, der Sünder, die Person, der richtig brav ist, kommt alle. Merkt ihr diese offene Tür, dieser Zugang, kommt alle. Und manchmal sage ich, ja, ich habe das verdient. Ich habe gebetet heute Morgen, ich komme. Und dann merke ich, da kommt jemand neben mir. Er hat noch nicht mal, kennt Jesus gar noch nicht mal. Kommt alle. Und manchmal, wir schauen auf jemand anderes und wir denken, du hast das nicht verdient wie ich. Ich habe ein bisschen Leistung gebracht, du nicht. Jesus sagt, kommt alle. Kommt alle. Und deswegen, Freunde, unsere Kirche hier, wir sagen, kommt alle. Ist egal, wo du stehst, egal, was du glaubst, kommt alle. Und wir kommen wo? Zu mir, zu Gott selbst, zu Jesus selbst. Und er sagte, die ihr abmüht, so die Leute, die Lasten tragen. Der Gedanke ist von einer Arbeiter. Okay, einer Arbeiter, die erschöpft ist, der Aufgaben hat, die ihn überwältigt. Das ist der Gedanke von abmüht. Kommt. Paulus in der letzten 3 Folien, so Jesus sagt, kommt alle, imperativ, eine Einladung. In der Nähe Gottes, es ist wie eine Dringlichkeit, bewege dich zu mir hin. Und er sagte, alle Leute, die sich abmüht. Ich denke Folie 20. Und dann sagte er, ja, genau. Und dann sagte er in die nächste, und unter eurer Last leidet. Es ist nicht sein Last, sondern euer Last. Manchmal, wir bauen unser eigenes Stress auf, oder? Wir machen uns selbst das Leben schwer und wir sagen, ja, ich muss. Das ist mein eigenes Stress. Und er sagte, komm zu mir, alle, die unter dieser Last leidet. Und ihr habt das gesehen, das ist ein Zustand der Überforderung, von der wir haben erlebt, wie Menschen überfordert sind, ein Burnout hineingehen, wie Leute sagen, ich habe keinen Bock mehr, ich habe keine Kraft mehr, der Welt bricht über meinen Kopf zusammen, kommt alles zu mir. Und er sagte, ich werde euch Ruhe geben, vertraut euch meine Leitung an und lehrt von mir, denn ich gehe behutsam mit euch um. Und siehe auf niemanden herab. Mein Gebet ist, dass wir den Zugang zu Gott finden durch Gnade. Er sagte, das Joch, die ich euch auflege, ist es leicht. Ein Joch war man sieht ein Bild für 2 Ochsen, die haben die 2 Ochsen verbunden miteinander. Aber eins war stark und eins schwach. Und der starke Ochsen hat immer die schwache Ochsen nach vorne geführt. Und die haben gearbeitet, die haben Dinge gemacht auf dem Ackerboden. Und das ist das Bild, die sie so hatten von Joch.
Und hier sagte Jesus, das Joch, die ich auf euch lege, ist leicht. Wer ist der starke Person an unserer Seite? Jesus selbst. Jesus selbst. Und er sagte, ist leicht, Freunde. Wir werden Sachen bewegen können. Aber es ist wahr, da ist eine starke Person an unserer Seite. Und wir sind so eng mit ihm verbunden. Deswegen komm zu mir. Ich weiß, einige Leute werden hier diese Frage stellen. Und die Frage ist, ja, wenn der Gnade da ist, soll ich dann immer sündigen, um der Gnade einfach so spielen zu lassen? Ich habe immer Gnade. Ja, ich hau ihn eins auf die Fresse. Oh Gott, danke, ich habe Gnade. Ja, danke, ich habe Gnade. Ja, so haben die Leute auch da gedacht. Und deswegen hat Paulus auch hier eine Antwort dazu gegeben. Und er sagte, was bedeutet das nun für uns? Sollen wir etwa weiter sündigen, damit Gott Gelegenheit hat, um seine Gnade in ihrer ganzen Größe zu zeigen? Das war eigentlich die Frage. Und er hat das umformuliert. Er sagte, sollen wir das machen? Und er sagt, natürlich nicht. Als Christen sind wir für die Sünde tot. Das heißt, das ist Zielverfehlung für Christen. Wir sind tot. Wieso? Weil wir sind mit einem Christus in ein Joch. Er begleitet uns. Das Ziel gibt er vor. Der Weg gibt er vor. Die Richtung gibt er vor, weil wir mit ihm verbunden sind.